Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Kann man die unters Bett legen? Perfekt. So. Ja, sieht schon freundlicher aus. Sagen wir's mal so. Dann kann ich ja noch ablegen. Die zwei Holz. Die können wir hier vor den Kamin legen. BZW vor den Ofen. Kann man das hier so reinlegen? Ja. Und das hier geht sicher nicht. Doch, das geht sogar. Na bitte. Nö, das legen wir hierher. Okay. Den Stuhl. Den stuhlen wir hierher. Und diesen Vorleger hier etwas schöner vor die Tür. So. Na bitte, sieht doch gleich räumlich besser aus, hätt ich mal gesagt. Auf meine naivere Art und Weise. Die drei lassen wir hier. Und ich glaube, wir werden hier eine Nacht verbringen. So. Was haben wir denn noch, was so viel wiegt? Perfekt. Hier waren wir. Das legen wir ab. Ein bissel. Sieht das aus? Irgendwie? Hoffentlich. Nee. Geht sich wieder nicht aus. Was haben wir denn hier? Brauchen wir später, weißt? Das legen wir derweil weg. Das brauchen wir. Die Wildnisküche legen wir auch derweil da rein. Die Drähte tun wir weg. Das lassen wir hier. Das lassen wir hier. Das lassen wir hier. Den Wetzstein nehmen wir mit, der wiegt nicht so viel. Am Essen müssen wir schauen. Warte mal, mit was wird das repariert? Ich glaub, die werden mit Leder repariert, gell? Getrocknetes Leder, ja, und das hab ich jetzt nicht dabei. Das hab ich alles am, ja. Kenny, du bist immer so super, super, duper, duper, duper schlau. So. So. Weil dann richten mer's uns drüben auch ein. Was hammer hier herinnen? Hier hammer noch zwei Bücher. Die könne mer hier ablegen. Wo waren denn die jetzt? Hier. Ja, heute braucht ma mit ihr nichts mehr anfangen. Die soll sich dann hinlegen. Ich leg die aber trotzdem mal ab. Hierher. Zwei Bücher. Hier. Keine Ahnung. Iss den mal. Was hat sie denn noch dabei, was jetzt kurz vorm Ahö is? Hier. Leg das alles. Wo sind wir hier? Ah, hier sind wir, okay. Ja, so machen wir's. Wir legen hier jetzt mal den Großteil der Nahrung ab. Was ich eigentlich schon mal die ganze Zeit tun wollte, bis jetzt aber nie dran gedacht hab, ist dies hier. So. Wie viel Kilo hat sie denn jetzt auf der Waage, die Gute? Viel zu wenig, viel zu wenig. So, Essen bitte. Okay, die trocknen, die trocknen. Schmerzmittel tun ma hierher. Das Kaffeechen tun ma hierher. Wie spät ist es? Naja, diese kleine Wanderung rüber könnt ma aber schaffen. Das ist nicht weit. Nö, das ist gar nicht weit eigentlich. Das lassen ma jetzt so. Schauen wir gleich mal das Wetter. Ja, wenn wir uns beeilen, sollten wir's vor Einbruch der Dunkelheit schaffen, wenn uns nicht der Bär überrascht. Perfekt. Ja, meine Kleine, ich brauch dich jetzt zu 2000 Prozent fit. Einfach nur zur Seehütte. Irgendwo werden wir schon so einen Schössling finden. Seehütte rein, dann räumen wir dort ein bisschen auf. Und dann beenden wir die Aufnahme für heute wieder. Was ist das? Kohle. Nimm mal zwei Steine mit. Fackel haben wir jetzt zwar keine dabei, aber das ist mir jetzt eigentlich mal egal. Birkenrinde, schön. Und bitte, gib mir doch noch irgendwas Positives hier. Oh, das ist Birkenschössling, glaub ich. Egal, können wir brauchen. Wenn ich jetzt noch einen Ahornschössling find, bin ich geil. Ich glaube, ich hab welche. Klar. Geil. Voll, voll geil. Da vorn sind die Schienen. Es ist nicht mehr weit. Dann richten wir uns noch die Seehütte her. Und dann möchte ich mal ein bisschen, wenn es dich nicht stört, mal ein bisschen angeln gehen, zum Beispiel. Die Seehütten unten durchschauen. Perfekte Zeit. Das dachte ich mir. Na egal. Aha. Mal schauen, vielleicht verreckt er ja in den nächsten Minuten. Ich lauf mal ein bisschen. Naja, und wenn, wir werden's dann eh sehen. Ein Schusswaffenputzset wär geil. Aber ich feier gerade, dass wir jetzt endlich mal was basteln können. Und vor allem in der Jägershütte, da können wir's uns schön warm machen. Während wir den Scheißdreck ausbauen. Das dauert ein paar Stunden. Voll geil. Wieder etwas geschafft. Ja! Ah, ich bin so glücklich jetzt wieder. Hat mir jetzt taugt, ja, das hab ich jetzt gebraucht. Nur das mit dem Schießen muss ich noch etwas üben. Cool. Sehr gut. Was haben wir hier alles? Oh. Oh. Ich räum mal gleich alles ein bisschen hierher. In den kommenden Aufnahmen werden wir jetzt ein bisschen dieses Dings hier herrichten. Da drüben können wir auch basteln. Ach, ist das herrlich. Ich seh schon, das wird richtig geil. Skijacke. Her damit. Ich bin grad richtig glücklich. Die Geschichte mit den Ahornschößlingen hat soweit funktioniert. Hier legen wir uns mal alles auf, was wir haben. Eine weitere Dose. Hier haben wir Ersatzholz, auch schön. Hier können wir derweil unsere Ausrüstung ein bisschen reparieren. Hier haben wir auch Reserveholz. Hier haben wir auch wieder Reserveholz. Ach, das wird herrlich. Ah, das wird voll geil. Das weiß ich jetzt schon. Was? 10 Minuten, weg damit, braucht keiner. Kostet alles nur Platz im Inventar, ist mir scheißegal. Es ist jetzt. Ja, weißt du was, das untersuchen wir alles am nächsten Tag. Wir werden sie jetzt dann bald mal niederlegen. Geil. Den können mer nicht brauchen. Haken. Na komm. Darf ich ehrlich sein? Diese Hitbox kotzt mich an. Geil. Okay, den Rest machen mer am nächsten Tag. Und ich glaube, wir werden hier viel Zeit verbringen. Ja, das durchsuchen mer alles morgen, beziehungsweise am nächsten Tag. Aber kein Schusswaffenputzset. Ach, ist das traurig. Bratpfanne. Ja, alles, was der Mensch braucht zum Glücklichsein. Speiseöl, Dosenöffner. So, jetzt leg ich sie hin, schau. Kaffee. Sprühfarbe. Tomatensuppe. Alles da, was der Mensch braucht. Da hammer en Topf. Herrlich. Stellen mer gleich hierher. Das Salz stellen mer hierher. Wieder was. Es ist ja ein Paradies, Alter. Hier hammer Reserveholz. Gut, ohne viel zu schauen. Hier ist wieder ein Kanister. Ah, das hammer schon gelesen. Braucht mer nicht mehr. Was ist hier hinten? Hier hinten sind ja nur die zwei Räder, gell? Egal. Kann man die? Nein, die sollst du nicht nehmen. Meine kleine Schlafmütze. So. Perfekt. Den stellen mer derweil hierher. Wie gesagt, das richten mer uns alles her, wie mer's brauchen. Und sie geht jetzt schlafen. Oh, Mehl. Diese Sachen hier werden mer zerstören. Und ich würd sagen, wir spazieren in Kürze am Damm rauf. Und durchsuchen den nochmal. 2 Stunden, da hammer auch wieder Holz. Es wird so geil. Gut, in den nächsten Aufnahmen werden wir uns das hier herrichten. Oh. Ach so, wart. So, Mädchen, du darfst noch mal neben einer Leiche schlafen. Ich muss sie hinlegen, es tut mir leid. Brauchen wir. Wir müssen dringendst reparieren wieder unsere Ausrüstung. Her da. Arbeitsstiefel. Machen wir am nächsten Tag. Hier ist nichts. Den Stoff zerlegen wir noch und dann ab ins Bett mit dir. Schau dir das an. Die ist fertig. Gut. Ab ins Bett. Ab ins Bett, Fräulein. 25 Tage überlebt. Ach, geil. Die Laterne stellst mal hierher. Ja, ich möchte uns das hier schön herrichten. So wie wir es für unsere Zwecke benötigen. Nächste Sprühfarbe. Aber da komme ich wirklich ein bisschen ins Grübeln und Nachdenken bei der Musik. Ich find sie so geil. Da haben wir. Ja, bitte respektvoll entfernen. Wieder Stoff. Okay. Wieder Reserveholz. Schön. Nö. Hier ist auch nichts. Geil. Leder. Können wir brauchen, sofort. Wir müssen die Handschuhe in der Jägershütte drüben zerlegen. Das sieht aber nicht einmal schlecht aus, weißt was? Ich leg das mal ab. Und für derweil mal hier aufs Bett. Was ist das? Was ist das? Hierher. Perfekt. Hier haben wir wieder Reserveholz. Auch schön. Passt. Holz. Danke. Hier hammer auch Holz. Schön. Ja, ich scheiß da nicht mehr lang umetum. So. Stoff. Stoff. Sehr geil. Okidoki. Naja. So. Perfekt. Falls ihr jetzt irgendwas gehört habt, das war mein Magen, nicht ihrer. Zerstören. Da ist ein Schokoriegel. Legen wir hierher. Müssen wir auch alles zerlegen. Wieso kann ich den nicht zerlegen? Brauche diesen Quatsch nicht. Ich kann ja eh nichts damit anfangen. Naja. Geil. Hier hammer Holz. Das nicht wenig. So, zerstören. Ja, ich weiß, das ist jetzt ein bisschen langweilig, aber sei es drum. Ich bin noch immer im Lernen und ich hab noch so viel noch nicht gesehen. Hier sind wir leer, hier sind wir leer. Den möchte ich. Kann man den? Ja, kann man. Toll, tolle Wurst, wirklich. Ich bin begeistert. Sehr gut. Die zerlegen wir gleich. 1 Stunde, den zerlegen mer. So, den zerlegen mer. Die Lampe zerstören mer. Okay, jetzt wird die Gute eh gleich wieder schreien, dass sie einen Hunger hat. Und einen Durst. Und ich gebe nichts. Schrecklich. Sie muss so ein räudiges Schicksal erleiden. Ach ja, und ich hab ihr so dermaßen die Fresse poliert, dass sie nichts mehr sagen kann. Ha, ha, ha. Na gut, warum auch nicht? So, essen. Und dann gibst deine Ruhe, du Knalltüte. Bitteschön, Mauserl. Perfekt. Die Bratpfanne können mer oben positionieren, so gesehenermaßen. Zerstören. Perfekt. Nein. Jetzt da. Dreimal Altholz. Wart e bissel. Machen mer's so. Ja, muss jetzt halt einmal ein bisschen im Chaos schlafen. Ist mir jetzt aber eigentlich auch relativ mumpitz. So. Jetzt hammer's dann eh so weit, dass ich 12 Stunden schlafen kann. Oder dass sie 12 Stunden schlafen kann. Ich werd bekloppt. Ich werd bekloppt. Okay. Ja, sollt mer dann ihr was zu essen machen. Perfekt. Danke. Das ist alles leer. Schade, dass man hier diesen Ofen nicht mitnehmen kann. Das finde ich schade, dass man den nicht mit runternehmen kann. Aber den Schrank kann man ja zum Glück mitnehmen. Stelle mer den hin? Hierher. So. Ah, das ist immer eine Fuselei. Naja. Ja, weißt was, ich stell ihn so her. Hierher. Wie viel Platz ist denn da hinten noch? Na, ein bisschen was. Nein!